Freundlich gemacht. Und das ist happig. Bist du da oben, Markus? Sehr gut. Bleiben, gell? Oh, das ist happig. Okay. Gut, bleiben. Noch nicht runterkommen, Markus. Spannung halten, Spannung halten. Leck mich. Gott für dich. Gut. Markus, gell, jetzt gehe ich ein bisschen Tempo. Jetzt gebe ich Tempo. Kommst einfach mit, Markus, gell? Wunderbar. Schau, dass der Puls ein bisschen steigt. Genau. Und also, dann müssen wir hintereinander stehen, Markus. Machst du den Buckel, gell, das Katzenbuckel machen. Ich mache das hohle Kreuz. Genau. Ah, ist mir jetzt ein bisschen unangenehm, so. Aber die Übung heisst Rektalobservation. Müssen wir jetzt aushalten. Also, Markus, muss mich doch nicht gegenwetteln. Ja, jetzt hat es mich gebracht. Jetzt habe ich den Heavy Part. Genau. Markus, nimm die Füße ein bisschen weg, du bist mir im Weg. Warte mal weg, Markus. Da oben bleiben! Markus, da oben bleiben! Jetzt hast du doch den lasten Teil, Markus. Auf mit dir, auf mit dir!